Die Provence ist hauptsächlich für ihre Rosé-Weine bekannt, welche auch heute noch in der traditionellen Flasche abgefüllt werden, wie zum Beispiel dieser hier von der Domaine La Grande Blanche. Erzeugt wurde er aus den typischen Rebsorten Surat, Grenache, Saison und Carignan. Ein Paradebeispiel für einen Provence-Rosé, so feinfruchtig und füllig in seiner Art. In Verbindung mit seiner ganz zarten Kräuterwürze und seiner milden Säure wird er zum Verführer par excellence.